Jawohl, Freunde, wir zocken wieder GTR 2. Zudem feiert das Spiel Geburtstag. Es wird nämlich 10 Jahr alt. Wie die Zeit vergeht, ha? Ja, pass auf, wir fahren heut eine Meisterschaft. Und zwar fahren wir da eine individuelle. Und zwar den Pan Euro Rookie Cup. Ja, pass auf. Schwierigkeitsgrad niedrig, gell? Gegen sieben Gegner und wir haben zwei Läufe. Das bedeutet, wir fahren in Barcelona und in Anderstorp. Und zwar jeweils drei Runden. Und da fahren wir mit dem Porsche GT3. Ja, pass auf, wir starten. Und zwar nemm ich da, nehmen wir gleich mal den da, oder? Freisinger Motorsport. Das klingt ein bissel bayerisch. Bei Stärke 98, wart einmal. Nehmen wir mal 97, oder? Das langt schon. Okay, da sind wir. Qualifying, pass auf, überspringen wir. Wie immer starten wir von hinten, gell? Pass auf, drei Runden, sagt er. Das heißt, wir fahren mit den Slicks und, also mit den weichen Slicks. Und wir brauchen Benzin für drei Runden, aber nicht für 23. Nehmen wir für 80, gell? Das langt schon. Ja, pass auf, einmal speichern und ab geht's. Der große Preis von Barcelona. Ja, pass auf. Vorsicht. Und ab geht's. Gegen sieben Gegner. Oh, was tut denn der da? Jetzt weiter in den Deppen von David gefahren. Der Liefort. Pass auf, es wird eng. Ja, wer ist da? Schon wieder Michael Jordan. Vom Basketballstar zum Rennfahrer, gell? So schnell kann's gehen. Der Michael Jordan und der Kaffee. Ja, pass auf, den erwisch ich. Den erwisch ich locker, oder? Den Michael Jordan. Oh, schön. Den haben wir überrumpelt, den Hund. Jetzt kommt grad der Kaffee. Das Blöde ist, der Porsche tut ein bissel rutschen, gell? Muss ich aufpassen. Oh Gott. Ich glaub, da, wenn ich mal ins Rutschen komm, dann bin ich fort. Dann gibt's einen Ausflug ins Kiesbett. Ich bin dran, gell? Hey, Doktor Kaffee, jetzt komm ich. Jetzt, ha? Volldampf voraus. Scheiße. Er kämpft. Ich mein, ein Kämpfer kämpft, oder? Jetzt aber, pass auf, Windschatten. Windschatten am Morgen vertreibt Kummer und Sorgen. Was, echt? Oh Gott, wo komm ich hin? Uah, ich hab mich verbremst, oh Gott. Scheißdreck, das mein ich war's, ha? Sehr fix. Da mein ich, bin ich zu extrem gefahren, ha? Scheiße. Ich würd mal sagen, der erste Platz ist fort. Michael Jordan, geh mal weg da. Rückstand 3,2, gell? Aber vielleicht geht noch was, ha? 2,8. Es könnte ja sein, dass er einen Fehler reinhaut. Also so wie ich. Aber meistens mach ich die Fehler. Ja, pass auf, was sagt er? Immer noch 2,8. 2,9. Oh. Vorsicht! Kurz mal die Kurve kratzen. Jetzt bin ich bei 2,6. Und wir haben noch a Rund vor uns. Okay, Freunde, es geht in die finale Runde. Aber ich befürchte, das wird nimmer aufgehen. Und bremsen. Gottes Willen, wieder so spät. Ja, weiter, Kumpel. Der Rückstand beträgt 2 Sekunden. Geh weiter, Kaffee, mach en Fehler. Mach so wie ich. Jetzt hab ich grad noch 1,4. Oh, es wird a bissel knapper, ha? 1,2, oh. Es wird immer spannend. Und ich häng am Arsch. Vorsicht, Kaffee, ich bin fällig. Ja, pass auf. Konzentration. Und? Jawohl. Aber ich hab noch zwei Kurven. Nein, die blöde Sau, bin gerempelt. Hast du das gesehen? Oh Gott, jetzt hab ich en Sieg verschenkt. Und der Michael Jordan kommt auch nochmal. Vorsicht. Ja gut. Ein erfolgreicher zweiter Platz, gell? Immerhin. Ja gut. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Da hab ich leider in die letzten zwei Kurven den Sieg verschenkt. Das war das gewesen. Wer ist das? Ice Pool Racing Team. Oh. Aber ich mein, ein zweiter Platz kann sich auch sehen lassen. Geht schon, gell? Ich mein, zuletzt hab ich nie vorn mitgemischt. Ja, pass auf, jetzt fahren wir grad noch die Ehrenrunde und dann geht's in die Box. Und dann kommt der finale Lauf in Anderstorp. Und da sollt ich am besten gewinnen, gell? Dann könnt ich vielleicht die Meisterschaft gewinnen. Sorry, Mann. War nicht meine Absicht, oh Gott. So mal. Jetzt hab ich ihm den Lack abgeschliffen. So aus Versehen. Ja, Freunde, wie schaut denn aus? Wann kommt denn die Box? Wenn ich mich recht erinnere, dann kommt die nach der nächsten Kurve, oder? Ja, pass auf. Irgendwo jetzt. Echt, da vorne ist. Okay, Freunde, ab in die Box. Vorsicht, Tempomat. So, was ist denn los? Nein, ich bin noch gar nicht da. Jetzt. Okay, der Alex Kaffee is Erster geworden. Und ich bin Zweiter geworden, gell? Un dafür hab ich drei Punkte gekriegt. Der Erste kriegt fünfe. Das heißt, die Entscheidung fallt in Andersdorp. Ja, pass auf. Slicks. Die weiche Slicks, gell? Un Treibstoff brauch ich für drei Runden. Irgendwie 27. Das is grad unnötiger Ballast. Okay, pass auf. Speichern und ab geht's. Das große Finale in Andersdorp. Pass auf. Jetzt muss ich gleich mal gut wegkommen. Oh Gott, ein Fehlstart. Moment. Scheißdreck. Ja, nochmal. Diese blöde Ampel. Weil se aber nicht umschalt, gell? Schalt um. Ich möcht näher, er fährt bald nauf. Okay, Buam, Vollgas. Jetzt muss ich gleich mal diesen Kaffee, den schnell abkaufen. Vorsicht, da fahren wir eng, tät ich sagen. Ui, bissel verbremst. Das Blöde is, die Streck hab ich nicht geübt, gell? 1 Sekunde, scheiße. Der baut schon wieder seinen Vorsprung aus. Aber ein bissel angekommen. Ja gut, der Jordan hinter mir. Da soll er bleiben. Oi, oi, ich hab mich verbremst, oh Gott. Scheißdreck. Dieser scheiß Porsche. Okay, ich bin ihm hinten dran. Ich bin kein Kaffee am Arsch, gell? Jetzt vielleicht, ha? Vorsicht, Windschatten. Den pack ich dir mal. Onkel Kaffee, ich komme. Alter Schlechte. Und bremsen. Behutsam, gell? Vorsicht. War nicht gut, ha? Den mach ich immer besser. Aber die Hauptsache is, ich bin Erster. Ich müsst grad den Vorsprung halten, gell? Aber meine Fahrkünste lassen halt zu wünschen übrig. Das muss ich zugeben. Aber es liegt an der Strecke, eindeutig. Ich beherrsch ihn nicht. Und den Porsche beherrsch ich auch nicht. Und bremsen. Vorsicht, der kommt. Ein Kaffee in Lauerstellung. Der lauert auf meine Fehler. Oh Gott. Grad noch, gell? Ich bin noch Erster. Neue schnellste Runde von mir. Das wundert mich. Bei meinem Fahrstil. Auf jeden Fall sind wir in der letzten Runde. Ich muss grad noch halten, gell? Und dann hab ich meinen Sieg. Aber wir warten dann punktgleich mit Kaffee. Was tu ich da? Gottes Willen. Ganz ängstlich um die Kurve, gell? Gottes Willen, der Porsche. Mit dem da renne ich. Nein, ein Kaffee kommt. Schön. Mein Fehler ausgenutzt. Dem hol ich Wasser. Der Hund, der. Aber ich hab noch Chance. Eine hab ich noch. Ich muss ja grad e bissel ankommen. Aber so net, gell? Nicht da vorne. Alter, geh weg da. Bissel drängeln. Und ich bin vorne. Und es ist mein Sieg. Jawohl. Was für ein Sieg. Grandios. Das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Jawohl, Kumpel, das hab ich klasse gemacht. Ich hab den Gegner einfach weggerempelt. Und dann hab ich gewonnen. Zugegeben, gell? Es war nicht besonders fair, aber scheißegal. Das muss schon mal sein. Ich mein, wir fahren mit Ellbogen. Pass auf, eine Ehrenrunde für meine Fans. Alter, die sitzen da vorne. Im Ostblock. Aber wir sind jetzt punktgleich mit Kaffee. Was heißt das? Was ist jetzt? So, mir scheppert mein Auto, ha? Gottes Willen, die Kurven. Es wundert mich eh, dass ich gewonnen hab, gell, bei der Streck. Weil die fahr ich relativ selten. Jetzt mir grad noch die Einfahrt kommen zur Box. Pitstop, ah, da vorne. Moment. Tempomat. Ja, wart einmal, ha? Kannst du gar nicht warten. Fang jetzt an zu bremsen. Okay, wir sind Erster geworden. Vor Kaffee und Mike Jordan. Das bedeutet, punktgleich mit Kaffee. Ja, was bedeutet das, ha? Ja gut, ich hab den Goldpokal errungen, gell? Geil. Und jetzt hab ich zusätzliche Strecken freigespielt. Was hab ich? Ja gut. Wenn er meint. Auf jeden Fall haben wir den Pan Euro Rookie Cup abgeschlossen, gell? Und zwar mit Gold. Und dann tät ich sagen, beim nächsten Mal fahren wir dann den European 360 Rookie Cup. Bis dann und Servus.